Hallo Wander- und Traumschleifen-Fans und herzlich willkommen bei einer neuen Folge mit Adventure Trails. Ja, wir wollen heute die Traumschleife Ölmühlentour gehen. Die ist bei Morbach, nicht ganz so weit. Ich glaube 6 Kilometer oder 7 Kilometer. 7,5 Kilometer, glaube ich. Genau. Ja, wenn ihr Lust auf eine schöne Wanderung habt, dann kommt mit. Ja, die Ölmühlentour, die startet direkt an der historischen Ölmühle hier in Morbach. Und wer die mal in Aktion sehen will, der muss einfach mal beim Waldmicke ins Video schauen. Denn der hatte Glück an dem Tag, wo er da gewandert ist, hier die Strecke. War die in Betrieb und man konnte die besichtigen. Und er hat dann ein paar schöne Aufnahmen von der alten Mühle gemacht. Schöne Grüße an den Mike von uns. Aufstieg haben wir die Bank erreicht und man halte fest, wer regelmäßig unsere Videos guckt, weiß, dass Sebastian selten bis nie eine Pause machen möchte und in der Mitte des Aufstiegs stand eine Bank und er fragte, ob wir eine Pause machen. Tada! Und was habe ich gesagt? Nein, wir laufen bis nach oben. Wir sind angekommen. Ihr könnt euch mal angucken, von ganz da unten kam. Thank you.
Ja, wir sind schon fast wieder am Ende der Tour. Es war diesmal nur eine kleine Traumschleife. Wir hoffen, sie hat es trotzdem gefallen. Ja, die hat ein paar schöne Waldpassagen gehabt, aber einen steilen Aufstieg. Ja, also am Anfang, jedenfalls so wie wir sie gegangen sind, ging es doch ganz schön berghoch. Aber ansonsten ist sie recht einfach, bis auf den Aufstieg. Genau, ansonsten wie gesagt ein paar schöne Waldpassagen drin. Ist halt, wenn man ja, hier in der Region wohnt und mal nur kurz Zeit hat, ganz interessant zu gehen. Oder wenn das Wetter mittags schlecht wird, dann kann man morgens noch schnell in den Runde laufen. Heute Mittag ist nämlich, oder heute Nachmittag ist Gewitter gemeldet. Da dachte man, da nutzen wir noch so ein bisschen die Sonne aus. Und ja, wir würden uns über ein paar Kommentare von euch freuen. Lasst uns einen Daumen da und bis zum nächsten Mal bei Adventure Trails. Tschüss!